wirklich schon ein Wahnsinn, was man allweil für einen Aufwand betreibt, für einen kleinen Moment. Ja mei, was willst denn machen? Das gehört halt mal dazu zu Weihnachten. Ist schon klar. Aber jedes Jahr ein neuer Christbaumschmuck für einen kleinen Moment. Ja, das ist halt genau dieser eine Moment, der was ganz Besonderes ist. Findest nicht? Ja, schon, aber es ist schon ein sehr kurzer Moment, nicht? Ja mei, für den einen ist es halt ein kurzer Moment und für den anderen halt ein langer. Und wann ist er dann, der Moment? Jetzt halt. Jetzt? Ja. War das jetzt der Moment? Yep. Hashtag Weihnachtsmoment und ab auf Instagram. Ist jetzt vorbei? Na, jetzt fangt's erst richtig an. Was meinst denn, wie die anderen rotieren, wenn die das sehen? Wir sind nämlich heuer die Ersten mit dem Weihnachtspost. Das glaub ich gern. Weihnachten ist ja erst in einer Woche. Tja, Überraschungsmoment. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.